Ach so. So, habe die Ehre, Freunde. Habe die Ehre. Boah, Windgeräusch. Raleigh. Heint dun mer mit dem Eicher, der da grad kommt, Heu mahn. Und zwar diese Wiese. Also Flächen. Ja, das zeigen mer eich heint einmal. Und dann schauen mer weiter. Alle. Tut mir leid, wenn ich das jetzt verwackeln da, das Video, aber ich da filme, gell? Was tust du jetzt da? Ich mach jetzt da grad das Blech rein, damit da das auch funktionieren tut, weißt du? Du bist der Bauerntrommel, so guck, was das da ist. So was hat der Bertha, das hab ich nicht mehr. Das ist dafür da, damit quasi das gmahte Gras da ein wenig übergezogen wird, damit ich dann, wenn ich die nächste Spur fahre, sehe, wo das da aufgehört hat. So, jetzt schauen wir mal, jetzt hat er das Mauerwerk abgeladen. Jetzt hat er es umgeladen. Sieht man schon, schau her. Einwandfrei, sag ich. Der gute Eicher. Da müssen wir hinten auch hier ein wenig nachgehen, weil sonst spitzt es sich so in die Messer. Dann maht's nicht schön. Aber einwandfrei, sag ich. Also, da sieht man jetzt schön die Funktion von dem Blech. Das schiebt halt einfach das gmahte Gras von stehendem Gras noch weg, dass er dann schön mit dem Bulldog-Reifen da wieder drinnen fahren kann, dass sich nicht spitzt, wenn er wieder vorbeifährt. So, jetzt ist das Mikrofon an. So, meine Freunde, ihr seht gmahte Wiesen. Freilich. Und ich hab jetzt ein neues Handy. Freilich. Und jetzt gibt's eine Premiere. Jetzt gibt's was, das war noch nie da. Jetzt gibt's einen, ja, Car-Porn kann man das nicht nennen. Nein. Einen allerersten Bulldog-Porn. Und zwar einen Eicher-Bulldog-Porn. Freilich. Bitteschön. Danke. Bitteschön, danke. So, wir hoffen, euch hat's gefallen. Auf jeden Fall, ja. Wir sehen uns das nächste Mal bei Bayerisch für Anfänger oder wenn wir wieder irgendeinen Vlog machen. Freilich, weil, wenn man Heu gmaht hat, dann muss man's auch wenden. Freilich, das ist jetzt ein bisschen überbelichtet. Hui. Jetzt sieht man's. Ach, ist das schön. Und mein Bruder. Pfui Teufel! Wer fährt denn da, Odelgrundtaucher? Was willst du, Beckenrandschwimmer? Was willst du denn? Ja, geh her. Oh, so. Ja, geh. Also, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.